Endlich mal wieder draußen. Endlich mal wieder am Jägerbach. Bei feinstem Wetter. Ich werde heute eine kleine Übernachtung machen. Lagerfeuer, bisschen angeln, Hängematte, Tarp und ja, lass es mir hier gut gehen. Kurzarbeit, was soll ich machen? Ja, gerade angekommen. Erstmal die Sachen aufgehängt. Gleich wird Lager gebaut. Bisschen Feuerholz habe ich schon gesammelt. Ja. Also, los geht's. Hier meine neue IFAK-Tasche. Also IFAK, hier steht ja für Individual First Aid Kit. Und das ist die 13 € Miltec-Variante mit Kletthalterung. Und ich habe die halt genommen, weil ich so geil finde, dass du einfach nur so machen musst. Und die Kopflampe fällt dabei raus. Nein, die ist halt so eine Einhandöffnung und ich habe die so aufgebaut, dass ich hier unten Schnellzugriff, Pflaster, Medikamente zum Augen ausspülen, Kochlösung, Zeckenzange, Wunddesinfektion und hier hinten ist dann der Beutel mit restlichem Verbandsmaterial, Rettungsdecke, hast du nicht gesehen. Alles im Deckel verpackt sozusagen. Ganz cool. Hier hinten ist noch Moskitonetz, Schal, Gesichtsmaske, eine gute Pinzette, ein paar Kabelbinder und die Batterien für die Kopflampe, die eigentlich hier oben drauf ist und dann auch rausgenommen werden kann. Ich finde es richtig geil. Ja, gibt es noch was Neues? Nö. Hier ist noch eine Säge drin, eine Kettenhandsäge. Wollte ich auch mal ausprobieren, bin gespannt. Ja, Aufbau wird klassisch, Hängematte mit Tarp drüber. Ja, ganz schlicht, ganz schön windig. Doppelte Hängematte, Downmat, One Tigris, Down Schlafsack. Ja. Sieht jetzt ein bisschen komisch aus, liegt sich aber super. Ja, es ist der zweite Tag im Camp. Ich merke, dass ich lieber entspanne, als irgendwie zu filmen und Sachen zu machen. Das ist ja auch Sinn der Sache, finde ich. Und deswegen gibt es jetzt nicht so viel Material. Ich mache jetzt gleich noch ein schönes guten Abendfeuer und mach's mir dann noch gemütlich. Der Bauer pflügt da hinten noch, das nervt ein bisschen. Naja, und ich würde sagen, ich melde mich morgen früh dann noch. Bis dann. Mise en place, würde man in der Küche sagen.